Wenn man halt so ein bisschen Texte schreibt, ein bisschen Dichte schreibt, oder klar, was man auch immer schreibt, kommt man nicht darum, auch mal Liebestexte zu schreiben und Liebesgedichte, und da fällt einem auch auf, es gibt da gewisse Kategorien. Mir ist das aufgefallen. Das sind so drei hauptsächliche Kategorien, die möchte ich heute vorstellen. Die erste Kategorie heißt Ja! Und ein kleiner Text dazu als Beispiel könnte so gehen. Ich zerreiße deine weiche, zarte Haut, durchdringe dich wie keine andere ganz laut, lüstern greifert meine Lust, ich zerdrücke dich an meiner Brust, wälze deine Fetzen auf mich. Du bist mein Pudding, ich liebe dich. Das dazu, dann, das war ja das Positive, nicht? Schon so ein bisschen. Und alles, was positiv hat, kann natürlich auch was Negatives haben. Also kommen wir jetzt zur negativen Kategorie. Diese Kategorie von Liebestexten heißt Nein! Und so weiter. Das folgende Gedicht ist ein bisschen länger und hat deswegen sogar auch einen Titel. Und zwar Ich hab dich lieb. Der Untertitel lautet: Wenn ich dich nicht hätte, ging es mir wahrscheinlich wesentlich besser. Schon als ich das erste Mal dir in deine Augen sah, mich in jene so unendlich verlor, da wurde mir augenblicklich klar, von da an wusste ich genau, du bist meine Albtraumfrau. Ich hasse dich. Ich hasse dich so sehr. Ich hasse dich unendlich viel. Dich und deinen Charakter, dich und dein Profil, dich und deine Worte, dich und deinen scheußlichen Stil. Du beherrschst meine Gedanken. Tust mich in meinen Träumen heim. Weißt mich da in meine Schranken. Doch ich werde es niemals sein. Es niemals so bestehen lassen. Nein, ich setze mich zu Wehr in meinen Träumen. Und je mehr ich mich dabei anstrenge, desto eher gewinne ich im Traum den Kampf gegen dich. Wenn ich dann träume und denke, die jeden Augenblick von mir verschenke, stelle ich mir vor, wie zweisam wir bei Blitz und Donner am Strand spazieren, uns den Weltuntergang anschauen, wie ich dich im Sand lebendig begrabe und mich danach daran labe, wie quälend langsam die Flut kommt und ich deine verkackte Stimme höre, wie sie verzweifelt nach Hilfe schreit. Ist nichts als ein Blubbern mehr übrig bleibt. Doch, es bleibt nur ein Traum. Und wenn ich dann träume und denke, die jeden Augenblick von mir verschenke, stelle ich mir vor, wie wir im Wald wandern. Wir setzen erst einen Schritt vor den anderen. Da kommt plötzlich auf den Waldweg ganz rasch ein Sportwagen angefahren, der dich erhascht. Du fliegst im hohen Bogen fort. Landest auf dem Waldboden, dort dann unglücklich auf eine Landmine. Oh, wie romantisch weit doch deine Körperteile fliegen. Als deine zerfetzten Fleischbrocken am Boden liegen, ziert ein leichtes Lächeln meine Miene. Doch es bleibt nur ein Traum. Und wenn ich dann träume und denke, dir jeden Augenblick von mir verschenke, stelle ich mir vor, ich werde ein Komet und du die Welt. Stelle ich mir vor, ich werde Manager und du mein Geld. Stelle ich mir vor, ich werde ein Fuß und du der Ball. Stelle ich mir vor, ich werde Abführmittel und du der Durchfall. Stelle ich mir vor, ich werde Exorzist und du besessen. Stelle ich mir vor, ich werde Kate Moss und du mein Essen. Stelle ich mir vor, ich werde ein Tunnel und du Lady Di. Stelle ich mir vor, ich werde Greenpeace und du CO2. Wenn ich dann träume und denke, die jeden Augenblick von mir verschenke, stelle ich mir vor, ich werde Amerika und du wärst Hiroshima. Stelle ich mir vor, ich werde Amerika und du wärst Vietnam. Stelle ich mir vor, ich werde Amerika und du Afghanistan. Stelle ich mir vor, ich werde Amerika und du wärst der Irak. Stelle ich mir vor, ich werde Amerika und du wärst der Iran. Doch wie Amerika versage ich bei meinen Plänen. Zu zerstören, dich zu zerfetzen, dich zu verschmähen. Und das alles bleibt nur ein Traum, weil ich dich doch über alles liebe, doch du mich nicht. Und wenn ich dann träume und denke, dir jeden Augenblick von mir verschenke, stelle ich mir nicht vor, wie ich dich fange, wenn du fällst,
und wissen, wie ich mit dir falle. Du mich hältst Arm in Arm und Hand in Hand. Abgesprungen vom Weltenrand auf der Flucht, denn wir haben die Zeit für uns gestohlen. Brechen durch Unendlichkeit, verliebt und bis zur Ewigkeit allein zu sein, zu zweit. Doch es bleibt nur ein Traum. Danke. Jetzt wieder an. Ich hoffe, man hat mich trotzdem gehört. Meine letzten Sekunden möchte ich damit verschwenden, die letzte Kategorie ganz, ganz schnell vorzustellen, und zwar an die Leute, die gar nichts mit der Liebe zu tun haben und dadurch einsam werden. Ein Dreizeiler dazu, der Einsame. Der versteht mich. Ich bin so einsam. Dass ich vereinsame. Dass ich mich einsame.